Hey zusammen und herzlich willkommen zurück bei Let's Play Minecraft Adventure Maps mit dem Janu, mit dem Schwarzen da, und mit dem Demo. Ja! Ey Giele, ich kann Hä? Ich hab Das hat der Face mal auch gehabt. Ey Das Giele, da Problem. oben ist ja du. Cool. Hättet ihr die nicht gesehen? Wo? Oh, die Da dort oben, oben. Dort habe ich schon drin da, am Anfang. Ah, die muss man am Anfang. Ja, weißt du, Aha, die kannst du aha. nerven nehmen wieder. Ah, die. Aha. Hey, ich glaube, an dieser Challenge sind wir noch ein Zeitchen, und vor allem an der ganzen Map sind wir etwa noch 3 Jahre. Dann machen wir schon kein Let's Play mehr. Ja, gesagt, ich schaffe nicht mehr Weil wir keine Sprung. Zuschauer haben. Ja, noch dazu. Aha. Aber wir freuen uns über jeden einzelnen View. Oder über jeden. Nicht schleimen. Nicht so. Ich habe Freude, wenn jemand unsere Videos schaut. Ja, ich gehe. Wie immer etwa sieben, weißt du? So, die Eltern, die Schwester, etwa drei, alle unsere drei Kollegen. Aber ihr zeigt nicht wirklich die Videos euren Eltern. Oh, klar. Ja, das erste. Ah. Von unseren Kollegen haben wir auch schon gehabt. Wir zeigen es allen Kollegen. Meine Mama erstellt sicher einen YouTube-Kanal und abonniert. Die ist so stolz auf dich. Ich weiß. Ach komm, wir machen jetzt richtig geile Werbung. Bitte abonnieren, favorisieren. So wie Herr Tutorial. Bitte, bitte abonnieren. Favorisieren, Daumen hoch. Folgt mir auf Twitter, auf Facebook, auf Instagram und auf allem Möglichen. Oh Mist. Ah, Ja. scheiße. Aber eigentlich, wenn jemand so etwas stusst, dann tue ich doch etwas recht nicht abonnieren. Hm? Vor allem favorisieren. Man versteht dich wieder nicht. Ja, ich habe wieder meine Minuten. Favorisieren tue ich eh nie. Ich kann nicht. Das macht doch immer. Also, dir dürft natürlich schon. Momo, also ja, bei uns zur Ausnahme. Ausser Ding, das Kony 2012 habe ich mal favorisiert. Oh. Oder Bis das alte Akt, weiss nicht mehr. Jetzt kommt wieder Bis die dann jeder Leiter. gesagt hat, dass es fake ist und Geldmacherei. Was, das Kony? Ja. Jetzt Ja, kommt hast nicht wieder die verfolgt, aber- Leiter. Fabo, wie machst Ah. du das? Ich komme im Moment nicht einmal mehr dorthin, warte. Ja. Ich glaube, meine Sounds sind ein bisschen. Ah, die Musik könnte ich vielleicht auch Also noch. jetzt probier's nochmal. Hey Giele, ich bin gut dran. Hey, Ja. Wo geht's weiter da? Yeah, hat's geschafft. Es ist noch ein rechtes Stück ohne Checkpoint. Im Fall schon, hey, das... Ohne Sech, man, das schaffen wir ja nie. Momo. Da hinten hat's dann Cookies, wenn es da geradeaus geht, hat's Cookies. Ah, ich schaffe schon nicht mehr. Ich hab's eh gut. Und da hinten hat auch Cookies, hast du die schon gesehen, Fabo? Wo? Neben dir? Oder einfach eine Kiste dort? Ja. Da hat's Steaks. Oh, sorry, Janu. Ja, oh, Ich hab's sorry. nicht gesehen. Okay, sagen nicht mehr, der Sprung ist nicht schwierig. Gerade hässlich versagt. Ey, Schwarze! Wow. Hau ab! Okay, das ist nicht rassistisch gemeint gewesen. Ich bin. Also, Das ist, weil er einen dunkelfarbigen Skin hat. Der Eben- Bob Marley. Das ist eh ging so, wenn man irgendetwas Falsches sagt. Also einmal bei den grossen Let's Player. Ui. Hey. Es kommt einfach teuerste. Oh. Ah, schon. So, jetzt kommt wieder der Jetzt kommen die alle kommen. Vor allem Rassismus, meistens meinen wir es gar nicht ernst. Selber Ausländer und dann heisst es irgendwie. Also, Ja, ich man komme. hört, wie der Fabo Ausländer ist. Ich komme von. Also halb. Nein, ich komme von Somalia. Nein. Ja, ich bin schon mal gefragt worden, ob ich Albaner bin, ob ich Chines bin. Und dann frage ich mich langsam, wie ich aussehe. Ja, aber das musst du dich nicht fragen, weil ich bin daran gewöhnt. Hey, ihr Mann, ich schaffe das nicht. Bin kein geborener Adventure Map Spieler. So gar nicht, wenn mich der Fabu in Lava schießt. Hä, das hab ich gar nicht gemacht. Ich doch nicht. Ah ja, stimmt, jetzt habe ich es vergessen. Was ist das Weiteste, wo bis jetzt bist gekommen? Dort bis, ganz schnell, bis zum. Bis zum dritten Stein, oder was meinst Nein, den Sprung habe ich geschafft. Du? Yes! Easy, ich glaub. Ich mich jetzt bitte nicht, so weit komme ich selten. Hey. Okay, das war übertrieben gewesen, aber es hat etwas. Hey, wieso kennst du nicht? Aber. Oh fuck. Aha. Nein! Ja. Aha. Aha. Wozu ist Stress? Nein! Siehst du? Wegen dir stress ich mich. Dann kommt dabei raus. Gell, sonst würdest du gar nicht ab. Das hätte ich schon lange geschafft. Nein! Ey! Ja. Oh. Mein Bär hat vorhin gerade über einen geschnurrt, der hure gegen Ausländer ist bei ihm im Arbeiten. Ja. Ja. Nicole. Aber es gibt doch so einen Blinden, der huere rassistisch, so gegen Schwarze und so, aber er ist selber schwarz. Er weiss es einfach gar nicht. Ja, er weiß es nicht. Oder, Ey, ernsthaft jetzt? ja, er ist so, er macht immer so Vorträge. Du siehst, komm jetzt. Ey, ne. Ich glaube, das spricht für sich. Haha, Janu. Nein, ey, der. Easy, Ja, warte. Ding. Ich muss... Janu, Janu, Janu. Wo muss man da? Du musst ganz in Scheissdreck. die ganze Ecke raus. Nein, nein, nicht jetzt. In Hier. aussen Ecke.